irgendjemand mal in mir gesehen? Da, die hängen aber halt an dem Land. Nee, das ist was anderes. Okay. Ja, wenn das... Der war nicht schlecht, der war nicht schlecht. Nicht schlecht. Naja, die hängen noch da. Indies. Die Indies. Ja Leute, wir sind ausgebombt, aber wir haben noch ein paar Minuten Zeit, weil nachher ist hier Party. Ich glaube, heute ist Lavendelaufguss. Und unten im Raketenkeller wird ein Schaf geschächtet. Also das ist als Erinnerung. Dann Schafteilig da sehr aus, dann habt ihr sozusagen beides. Hat er nicht gesagt! Der Herr Bendler, der macht von nichts halt. Ich sag's dir. Er kennt die Grenze nicht. Ey, warte mal, wir haben doch noch hier. Was denn? Ja, Junge. Das wird sie kennen. Leute, wir haben was vergessen. Ich nicht. Ausnahmsweise mal nicht. Warum hast du es nicht gesagt, Jonas? Wirklich nicht. Stuhlkreis. Schulgang. Leider noch Humorschein. Herzlich willkommen zurück auf dieser Bühne. Jenny Ziele. Applaus. Jetzt kommt ihr. Neu vom Himmel gefallen aus dem Universum, aus ihrem gut bekannten Universum. Der gibt es 3, sie ist aus dem 3. Peter Keutzel, schlag mich tot. Leo Geisler. Wir nennen mittlerweile den vom Leben zerfressene Jonas Bendler am Schlagzeug. Das macht Realismus aus einem Masseltopf, Banane, Sterne unterm Dach. Alle gehen nach Hause, aber wir sind alle wach. Es ist ein schreckliches Verbrechen, so zu lieben. Ein noch viel größer Verrat, nur so zu tun. Ich bin mit meinen Konsequenzen so verblieben. Und dann geh zu deinem verlausten Therapeuten. Gute Reise, ich geb dir für alte wenn die Glocken für die ruhig geschossenen läuten. Alle Angst und alle Wut ist jetzt vorbei. Ich zähl dich in den Schlaf und du wirst dich genau erinnern an die Dinge, die man spüren, aber nicht gut sagen kann. Irgendwann, in unserem tiefsten guten Innern, fangen Wunderherzen neu zu schlagen an die Stirn. Und es riecht nach Aprikosen, weil du bist halt jetzt da. Ich bin so viel gelaufen und komm mir jetzt damit klar.
das heißt, dass diese Band wirklich Bock hatte zu spielen. Alle Liebe geht raus unter die Feldstraße zum Von Cleef. Ihr wisst, wir haben ja schon mit denen an jeden Baum gepinkelt. Und das Molotow hatten wir noch nicht. Und wir sind wahnsinnig froh, dass wir hier nochmal auf diesen Brettern stehen durften, bevor hier der Dampfstrahler durchkommt. Ich habe so Bock, irgendwann, ihr wisst, Fortuna geht jetzt in die Pause, aber irgendwann will ich in dem neuen Laden irgendeine Scheiße vom Boden lecken. Danke fürs Zuhören, danke fürs Molotow, dass ihr so lange durchgehalten habt und dass ihr die Geduld hattet. Wir freuen uns den Arsch ab, dass es da vorne weitergeht, das wollten wir wirklich mal sagen. Und wir freuen uns noch viel mehr, dass wir auf diesem Brett mal stehen durften. Vielen, vielen Dank für eure Einladung. Moment, ich bin noch nicht fertig. Danke an Andi Krüger, Dick Böwe, Matthias Höfgens und Viktor Kaufmann. Ich weiß, ein bisschen Männerüberschuss, das muss man wirklich sagen. Dafür, das sind die uns hier auf Tour mit Licht und Ton und allem, was erledigt werden muss, durch die Bank schieben. Klingt ein bisschen nach pimmelhafter, toxischer Männlichkeit, aber die ganze Führungsriege bei Fortuna ist weiblich! Sommerwächter wie das! Vielen Dank für alles! Wir haben jetzt wirklich um 23 Uhr ist die Schafschaft-Party. Danke für alles und fickt euch alle selber. Der Merch ist draußen, wir sind Fortuna Ehrenfeld und ihr seid es auch.